Der Begriff Seele waschen klingt erstmal ein wenig nach Esoterik. Doch mit der Weltanschauung hat der Begriff in unserem nächsten Beitrag dann doch nichts zu tun. Er steht für eine Kunstinstallation im Maschpark. Und besonders eindrucksvoll ist diese Installation nach Einbruch der Dunkelheit. Manja Eisenberg hat sich die Installation angesehen. Blitzende Signallichter, weiße Kugelfender und blaue Neonstabbojen auf schwimmenden Inseln. Das ist die neue Installation vom Potsdamer Künstler Rainer Gottemeier und dem hannoverschen Musiker Felix Wolter. Seelewaschen wird das Kunstwerk genannt. Es ist ein optisch-akustisches Erlebnis in warmen Sommernächten auf dem Maschteich vor dem Rathaus. Ich habe den Felix Wolter damals kennengelernt und der hat Musik gemacht für diese Installation. Und dann sind wir auf die Idee gekommen, das zu wiederholen, weil es so eine tolle Erfahrung war für die Hannoveraner. Und haben jetzt Seelewaschen, heißt das Projekt. Da gibt's ein Zitat von Picasso: Kunst wäscht den Alltag von der Seele. Und das ist ja wirklich wahr. Und hier haben wir also eine ganz ruhige Atmosphäre, wenn die Leute um den See kreisen. Die Leute fangen an zu flüstern am See. Und das ist immer eine tolle Erfahrung. Das gesamte Kunstwerk zeigt den Stadtplan Hannovers durch Licht auf der Wasseroberfläche. Sozusagen ein schwimmender Kosmos von Hannover. Dazu erklingt aus 4 im See installierten Speziallautsprechern Musik. Diese Musik zur Installation besteht aus 3 Teilen. Die Parts sind inklusive einer Interlude genau eine halbe Stunde lang. Wolter ist sehr zufrieden mit dem Werk. Also da bin ich sehr froh und glücklich drüber, dass man uns so viel Vertrauen entgegengebracht hat, dass wir praktisch dieses Thema Entschleunigung hier so in der Art inszenieren können. Es ist nicht so leicht, extrovertiert, introvertiert zu sein. Das heißt, etwas ganz groß zu machen, was eigentlich mit einem ganz privaten Kern irgendwie bei jedem, der das sieht, irgendwie zu tun hat. Aber ich hoffe, es ist uns ein bisschen gelungen. Pünktlich zum 100. Doppelgeburtstag des Rathauses und des Maschparks wurde die Installation fertig. Bis zum 15. Juli wird der Park allabendlich bei Einbruch der Dunkelheit erstrahlen und sanft ertönen.